Herzlich willkommen zur zweiten Folge von Raft. Und in dieser Folge haben wir als Primärziel, sicher mal auf die Insel dort vorne zu gehen, die wir sehen. Und dann sehen wir noch, was wir sonst noch so machen. Oder was wir noch schaffen zu machen. Oder wie ihr nicht gewusst habt, oder wie ihr gesehen habt in der letzten Folge, es ist nicht ganz so einfach in dem Spiel. Das Spiel hat die selbst nicht so gern. So traurig, dass jetzt einfach die Insel das Primärziel von der Folge muss sein, weil mir einfach zu schwierig ist. Also, ganz ehrlich, mehr würde man nicht schaffen. Wenn wir beide auf einmal gehen, dann haben wir die beste Überlebenschance. Oder jemand von uns. Es hat so ein Ich kann grosses halt immer Riff, noch da, so ein keine grosses Sachen. Riff. Oh, das hat so viele Ressourcen zu geben. Er kommt. Ab auf der Seite irgendwie aufgeglitscht. Ich stehe da auf so, ich bin da irgendwie auf so einer Klippe gestanden, die mich nicht können angreifen. Auf der Insel hat mal eine Kiste oder so. Auf der Insel hat es einfach gar nichts. Ja, ich glaube, für das ist noch eine Klasse klein. Ja. Kannst du mir irgendetwas geben? Was brauchst du? Ein Haken. Mein Haken ist auch fast kaputt. Ich kann da höchstens zurück aufs Floß und dann machen wir die Teile. Ja gut, gehen wir weg Oder von einfach da, ne? Ja, man könnte mal eine Axt machen. Stein. Brauchen wir dafür. Genau, dann bist du halt ein bisschen Steine holen kurz. Das ist sehr tief gelegen da vorne. Das isst mich jetzt gerade auf. Ausser er ist gerade bei dir. Ah, er ist gerade bei dir. Gut. Ah, super, den Sprung verkackt. Wie viel Stein braucht eine Axt? Kannst du das nachschauen, wenn du zurück bist? Ja, der Hai greift da. Ja, drei. Drei. Gut, ich kann vier. Ich hol sechs. Die haben wir sicher genug nochmal für einen neuen Haken dann. Man kann aber halt auch einfach nicht so rumschwimmen, oder? Und dann sonst ja sterben. Geht ja nicht. Wenn ich will sterben, wäre das. Nein, mein Haken ist kaputt. Ja, jetzt muss ich zurückkommen mit fünf Steinen. Der Hai ist wahrscheinlich bei mir. Ja, bei mir ist nichts. Jetzt muss ich schnell zurück. Doch, ich kann selber einen Haken machen. Ja gut, ich kann jetzt hier keinen mehr. Ich kann jetzt in nächster Zeit, aber ich habe einfach nicht mehr den Kapp. Also es lohnt Fuck. sich ja gar nicht. Oh, gut. Du hast den Haken, wenn wir weggehen. Ja, das ist nicht egal. Also gut, du den Anker wegnehmen. Weiter geht's. Ja, jetzt brauche ich noch einen Haken. Ich bin halt wieder gerade am Verdursten. Nein, bei mir geht's gerade voll im Moment. Gib mir mal den Becher. Ich hab keinen mehr. Ah, stimmt. Sehr freundlich. Ja, Gott, ich brauche dich noch. Nein, der Hai. Ich muss das da unbedingt ausbauen, und zwar sehr schnell. Ja, wäre nicht schlecht. Aber wir haben nichts zum Ausbauen. Wir können nichts bauen. Ich muss ja halt immer so eine Grundversorgung haben, mal flüssige, damit wir mal anfangen können, richtig. Ja, nicht einmal das haben wir. Weißt du, wir hätten nichts können forschen. Noch nichts. Der Hai lässt uns nicht, er hat uns nicht gern. Wir müssen echt mal so ein bisschen rundum so eine Zone bauen, die sicher ist, sag ich mal, wo er nicht kann, wo es nicht schlimm ist, wenn er angreift. So, ich habe wieder so einen grossen, nur so einen riesen Fisch, der nicht auf den Ofen passt. Und der Grill und das Zeug da ist so durcheinander platziert auch. Wir haben nicht mehr Platz im Moment. Aber wir haben da schon grosse Häuser gebaut in dem Wir haben da schon Spiel. eine halbe Stadt mal gehabt. Ich weiss noch, wo wir das riesige Schiff da gehabt haben. Ich habe irgendetwas gedroppt, aber ich weiß nicht was. Irgendetwas ist mir jetzt ins Wasser gegangen. Oh Gott, ein Fisch. Gut, das kann man schnell neu holen. So eine grosse Kiste wäre mal wieder etwas. Du hast den Hammer verloren, oder? Ich Ich habe wieder einen gemacht. Ah, gut. Wenn du Holz bekommst und du das gut ausbauen. Und Angeln ist kaputt. Man kann jetzt ja alles noch, aber in vielen verschiedenen Farbtönen färben. Und ja, man kann alles wirklich viel anmalen und so Zeug. Und 16 Millionen Farben. Jetzt. Kann man selber mixen und so. Ja. Interessant. Oh wow, wunderschön. Du schau, dass Ich du halt das gern, Kaputte reparierst. ich halt gern rumschwimmen und ich fühle, es geht nicht. Ja, das ist jetzt ein bisschen schwieriger als sonst damals. Wenn wir uns richten, früher, also wo wir damals gespielt haben, ist es so einfach gewesen, das weiß ich nicht. Ja, Essen ist jetzt. Ich kann noch einen Fisch nach dem. Und ich kann noch einen. Sehr spannend. Beide dem Fisch zuschauen. Ja, bei dir am Geiern. Ich kann noch einen. Oh, oder kurz den Behälter nachher haben, ich bin am Verdursten. Hunger jetzt sind, also ich bin der Fisch. Da ne. Ist auf dem Ofen. Ich bin am Verdursten, nicht jetzt gerade. Warte, ich zieh das doch wieder. Danke. Telefon. Wir müssen zusammenarbeiten, sonst sterben wir. Wir haben wirklich noch nichts erreicht. Doch, man hätte uns schon um zwei Flächen können ausbauen. Das ist ja Das ist gar eine nichts. Insel, wo die können wir nicht hin. Nein, das können wir nicht hin. Oh Gott, wo? Ja, ich habe einen Speer. Ha. Hey, trotzdem hätte es wieder können Ja, beschädigen. beschädigen du das immer. 45% Gesundheit. Ja. Ah, endlich trinken. Ich kann nochmal trinken. Ich habe keine grosse Insel gefunden. Ja gut, das ist eh nicht so im Anfangsgebiet. Wir müssen mal so ein paar Netze machen, dass wir so ein bisschen ein passives Einkommen Ja, haben. das können wir uns nicht leisten. Ich glaube, das muss man sogar forschen. Ja, hast recht, das hat man erforscht, ich gerade gemerkt. Das ist doch zum Kotzen, Mann. Nichts bekommen. Echt, das Projekt wird über 100 Folgen dauern, bis man da mal etwas geschissen bekommt. Es gibt halt so viele Items, so viele lustige Sachen. Und man kann sie einfach nicht haben. Wir müssen erst mal überleben und nicht mal das bringen wir gerade hin. Ich muss schon alles wegnehmen. Du hast immer noch mehr. Wo die halt auch die guten Sachen Ja, sind. ist ja klar, dass ich das auch will. Nein, Nein, ja! nein. Wow, ich habe sogar zwei irgendwie bekommen, hä? Jetzt habe ich schon wieder Hunger. Meine Angel ist kaputt. Ich bräuchte also Kokosnüsse mal, aber das geht ja Angel. nicht. Mann. Ich kann nicht mal einen Angler machen, aber kein. Weißt du, wir bekommen nicht vorwärts, wenn wir immer was, alles, was wir haben, wieder müssen ausgeben, dass wir überleben. Ich komme jetzt schon immer ein bisschen voran, aber Acht Seil für einen Angler, das liegt nicht drin. ähm, ja, es bräuchte halt wieder eine Insel. Ja, wir könnten die uns gut machen. Ja, doch, Also wenn ein wir, jetzt könnten wir Fenster. vielleicht eine Axt machen. Ich könnte, ja, Ich sehe es doch jetzt wieder kommen. Es kommt so eine Phase, wo wir so jahrelang keine Insel sehen. Das wäre für Hä? sie Ich bin schlecht. irgendwie runtergerutscht gerade. Weißt du, was eigentlich so gestürmt hat und wir uns auch in unserem Hütchen versteckt haben? Ja, das können wir gerade im Moment nicht machen. Wir haben gar nichts da. Ne? Der Hai ist mir voll gerade geflogen. Geflogen. Ja, er ist so aus der Welle rausgeflogen. Ja, weißt du, schau mal, schau, wie das Raft sich bewegt. Das kommt so richtig um. Das ist schlimm jetzt wieder mit dem Welle. Schau die Welle an. Das sind Fässer Das erste und die sind Fass. nicht für dich. Du kannst das hintere haben. Nein. Sie. Yes! Du kannst sehen, ich lade es dir sogar. Ich habe ein Headset dazu gehabt. Einen müssen wir behalten, die müssen wir unbedingt anbauen, die sind super gut. Ah, Ich habe schon gegessen. Nein, wir haben noch drei in der Kiste, alles gut. Ah! Ja, dann sollten wir das mal bauen. Ja. Boah! Oder nicht? Ich habe voll den Soundbug bei mir. Anbaufläche. Eis. Ich baue kann eins das. machen. Kannst du eins machen? Ja. Gut, mach das. Ey, hässlicher geht's nicht mitten innen. Schau das doch mal an. Weißt du, es können da in der Ecke rein tun, da in der Ecke. Das ist Du musst mitten es in der Mitte. bewässern mit deinem Becher. Ja, ich werde schon am Wasser kochen. Ja, nein, kannst du auch mit Salzwasser Nein. sicher. Also, Nein, das stirbt. also Pipes. Du kannst du Salzwasser trinken und überleben damit. Ja, aber ich bin kein Ja, Herdöpfel. eben, wenn wir es können, könnte ich das sicher nicht. Schau das mal an. So, Ja, Mann, ich will endlich meins lassen. Schiebt der Ent Das ist nicht ein Raft, das kaputt ist, aber das ist viel zu weit weg. Insel links von uns, aber viel zu weit weg. Ja, ey, wir bräuchten halt auch mal was links von uns. Ich habe Paddel gemacht, ich tu einen paddeln. Schau, dass du einen Anker kannst machen einfach. Ich tu einen paddeln schon mal. Jetzt hat ich genug Zeug für einen Anker. Anker? Verbraucht aber 4 Steine. Haben wir ja, in der Kiste. Ey! Daheim! Ich bin heim. Nein! Du, nein! Das ist schon. Ey, er hat das Ding kaputt gemacht, er hat das Teil kaputt Was? gemacht. Ja, Ja. aber etwas Unwichtiges zum Glück. Ich sage, in der Folge, kann man die Folge auch wieder beenden, sobald wir auf der Kackinsel dort hinten sind, wie letztes Mal. Nein, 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 wir müssen dort noch Sachen abbauen. Also, Wow, das wird aber extra lange. wir müssen mal etwas zeigen. Wir erreichen auch nicht, wir können nichts zeigen, wenn wir nichts erreichen. Es ist halt auch gerade ein bisschen blöd am Anfang. Ja, ein bisschen schon. Hast du einen Anker können machen? Gut. Wir nähern uns unserem Ziel. Es muss aber Guck auch mal, wie Nacht das- sein. Ja, das ist doch egal. Du hast den Anker auf einem beschädigten Teil gebaut. Wenn der Hai das Ja. abbeißt, treiben wir weg. Ja. Ja, das ist nicht so gut. Ja, das stimmt. Das hätten wir eigentlich sollen vermeiden. Egal. Ich geb mir den Becher, Becher, Ich muss Becher, jetzt sonst Becher. schwimmen, sonst treiben wir wieder weg. Nein, ja. Nein, hilf. So lange musst du es noch überleben. Ja, nein, ich brauche jetzt. Geduld dich. Nein, ich kann nicht. Wo ist die Trinkanzeige? Ja, 3 Stunden. Ja. Warte, jetzt kommt's. Warte, jetzt Ich kommt's. lebe nicht mehr lang. Das ist mir egal. Ich will auf die Insel. Du, Rühr den Anker runter. ich bin doch einfach nur der Rühr den Kack. Anker jetzt runter, rühr den Anker runter. Rühr ihn runter, wir treiben schon wieder weg. Wie rührt man da runter? So, du hast es geschafft. Ja. Da, Jetzt ne. gib mir die Da, ne. Kackbecher. Dort, Lydia. Hast du noch Stein? Darf ich die restlichen kurz haben? Damit ich eine Axt kann machen. Dankeschön. So. Kann ich Stein holen. Ich kann das abholzen da unten. Go plündern, vielleicht hast du eine Kiste das mal. Nein, natürlich nicht. Kein Schatz zur Ruhe. Also gut. Oh, Ananas haben wir jetzt auch. Das ist sehr gut. Ist halt nicht so vorteilhaft, wenn der Hai jetzt kommt und der Anker abbeißt, haben wir das Problem. Wenn mal die Ananas. Ich habe noch nicht gesammelt, die steht oben. Dort hinten. Wo? Links. Da auf dem Hügel oben. Und ich muss einen Mango essen, sonst stirb ich. Perfekt, ich kann einen bekommen. Die Insel gefällt mir, da würde ich wohnen. Wobei, der geht das nicht. Ich frage mich auch, warum die sich nicht einfach da niederlassen auf einer Insel oder so. Das ist doch einfach viel angenehmer. Ja. Und nur werden wir da nicht lange oben runterkommen. Ja, mal der Hai immer Also- sich essen, dann ist das doch perfekt. Also, jetzt müssen wir die Folge beenden. Ja, jetzt bin ich gerade im Wasser am Farmen da. Das muss es warten. Ja, nein! Das muss jetzt warten! Nein! Es wartet jetzt! Ja, mache ich auch. Ja, das kannst du gerne auch noch machen. Ich habe nichts dagegen. Oh Gott, ich bin fast tot. Okay, ich habe 6 Steine und dann bin ich zufrieden. Du hast Stein gefunden, warum? Ja, warum nicht? Ist doch gut. Ja, wo bist du auch? Ich seh dich, du bist auf der falschen Seite, wo du ist nicht das Riff. Du musst immer im Riff Du sein. gibst mich daheim wieder an. Weil ich aus dem Wasser bin und jetzt nur noch dich hat. Nein, das ist nicht gut. Nein. So. Oh Gott, das ist so knapp gewesen. Das hat mich eigentlich schon gebissen. Hast du tot gesehen? Ja, Nein. Ich habe noch gib mir Melonen. mal, Was? gib mir mal, gib mir mal, gib mir mal. Ich hab dich nicht verstanden, du bist so unklar. Ja, du musst mir Nahrung geben. Du Nahrung? hast mich Ich kann nichts. verstanden. Da ne. Warte. Ich kann mir etwas aufteilen, da ne. Nimm Kokosnuss. Das ist sehr nahrhaft. So, also, voll fertig. Ja, genau. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.